Wenn wir dann die Spannung dran gemacht haben, dann seht ihr, wie der Ventilator anfängt zu drehen und dann haben wir eigentlich schon alles richtig gemacht. Dann seht ihr auch einmal das Blinken da oben rechts. Das bedeutet, die GoPro ist quasi jetzt mit Spannung versorgt und hochgefahren. Und wenn ihr jetzt einmal drückt auf den Anschalter, dann seht ihr, dass sie dann mehrmals blinkt. Und wenn ihr sie dann umdreht, dann tada, könnt ihr sehen, Screen läuft, keine Karte drin. Steckt euch noch kurz eine MicroSD-Karte rein und dann seid ihr auf der sicheren Seite, dass alles funktioniert.